Techniker Sumaro zum Werkzeugraum. Tore. Ach, des do. Es is schon etwas her, seit ich do des, ja, wie heißt denn, des Spiel gezockt hab. Und kann mich gar nimmer so genau an alles erinnern. Fischer, wie es aussieht, sind diese Wachen mit nicht tödlichen Waffen ausgerüstet. Warum? Der einzige Grund, der mir einfällt, warum sie Kampftruppen damit ausrüsten sollten, ist, dass sie jeden verhören wollen, den sie erwischen. Nun ja, ich war noch nie besonders gesprächig. Ich höre was. Das ist gar nichts. Da ist ein Bewusstloser auf dem Bildschirm. Pass besser auf, Fischer. Warum? Der einzige Grund, der mir einfällt, warum sie Kampftruppen damit ausrüsten sollten, ist, dass sie jeden verhören wollen, den sie erwischen. Nun ja, ich war noch nie besonders gesprächig. Ja, die Idee war grad ganz gut. Mit der Gasgranaten, allerdings is da scheinbar a Kamera unten. Scheiße, jetzt kommt der von der Seite. Oh, die is gehaut. Warum nicht? Pass besser auf. Ja, woher wissen denn die das? Das gibt's ja gar nicht. Ja, die letzte Mission, ich glaub, das is die letzte. Die hat's ja ganz schön in sich. Und es wird noch schlimmer. Jetzt war die letzte Mission schon so schlimm, wo wir einen Shetlander erledigt haben. Der möcht Lichter schalten, ha? Das macht er aber nicht. So, da hinten müssen wir aufpassen, da gibt's a Kamera. Das Ding da mal. Das Blöde is, wir können die Dinger nicht abschalten oder irgendwie, weiß ich nicht, deaktivieren, dass wir unsere Ruhe haben. Ich glaube, da hinten läuft jemand herum. Wer denn? Keine Ahnung, wer. Deshalb bin ich ja auch so besorgt. Hey, sieh mal. Jetzt kommen wir wieder alle zwei. Nichts hier, außer Geister und Schatten. Gut, hat nix so hingehaut. Einen wollt ich eigentlich schnappen, aber naja. Es gibt bestimmt noch mal Gelegenheit. Eine Falle? Netter Versuch, mein Freund. Wollen mal sehen, was du so drauf hast. Nichts. Ah, ist auch besser so. Scheiße, die schießen aber immer. Jetzt wollt ich den einfach mal so schnappen, aber die, naja, die sind immer so aufmerksam. Und die Kamera braucht auch so lang, bis die mal rundum ist. Das Problem ist immer, wenn wir pfeifen, dann kommt er gleich wieder mit der Taschenlampe daher. Und dann sieht er uns ja. Jetzt machen wir hin. Ich muss da vorbei. Die sind da hinten. Das ist nicht gut. Mist. Was Was war das? Nix, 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 nix. Es war nix. Verdammt, was war das? Was geht hier vor? Gute Frage. In der Herrentoilette im vierten Stock wurde eine Brille gefunden. Sie kann beim Sicherheitsdienst abgeholt werden. Den reimen ma mal uff d'Seiten, weil sonst liegt er im Sichtfeld von der Kamera. Jetzt muss ich mal schauen, wo ma hin müssen. So, wir sind eigentlich da oben gegangen, gell? Und dann müssen wir da sein. Also da irgendwo. Und dann müssen wir jetzt da hinten. Ja, gehen wir mal da oben. Pass auf, Retina-Scan. Hinweis: Ohne die Genehmigung des Standortfeldwebels dürfen keine Zettel an den Pinnwänden der Einrichtung angebracht werden. Das war's? Und wo geht's jetzt da hin? Das ist so eine Art Serverraum, oder? 6740. 191 und die Hinterzahl 40. Kameras. Was ist dann da drin? Komisch. Ich denke immer, ich höre was. Ich hab grad auch was gehört. Sicher? Wie viel sind da drin? Zwei. Ach du Scheiße, leicht bloß nicht um. Keine Spur. Ja, möchtest du wieder reingehen, Nick? Komm raus! Du kannst dich nicht ewig verstecken. Komm raus und hör auf, dich zu verstecken. Im Moment schon noch. Da hinten bin ich gar nicht. Okay, ich trete sie ein. Ja. In Deckung! War gut, oder? Der hat einen guten Treffer gelandet. Ich will nach Hause. Gott sei Dank. Jetzt wird er langsam lästig. Das Blöde ist, wir dürfen ihn ja nicht töten. Verdammt, verdammt, verdammt! Na, was treibt er jetzt? Er steht da. Verdammt. Irgendwas stimmt hier nicht. Jetzt werden wir uns den schnappen. Wir haben ihn. Er ist erledigt. Was ist jetzt? Sieht aus, als würde er wieder zu sich kommen. Gut. Der Oberst würde gerne mit Ihnen sprechen. Nochmal. Reden Sie, Amerikaner. Wie sind Sie hier hineingekommen? Sie müssen mir etwas sagen, bevor ich mich für Sie einsetzen kann. Soldat? Geben Sie ihm eine kleine Zugabe, Soldat. Jawohl. Reden Sie, Amerikaner. Machen Sie es sich nicht selbst schwer. Sonst lernen Sie uns kennen. Ja, ich krieg die Handschellen nicht auf. Er wird nicht reden, Oberst. Dann muss ich wohl härtere Maßnahmen ergreifen. Wegtreten. Jawohl. Jetzt sollt ma vielleicht langsam die Dinger aufkriegen, sonst sin ma fällig. Ja, das bringt sie zum Reden. Komm schon. Ja, das bringt sie zum Reden. Beeilung. Also, ich muss die betätigen. Na los. Wir werden herausfinden, was Sie wissen. Jetzt nimmer. Schlechte Nachrichten, Oberst. Wie haben Sie sich befreien können? Hör mal, ich habe gerade ein wenig Kopfschmerzen. Und wenn ich Kopfschmerzen habe, bin ich wirklich unberechenbar. Bitte töten Sie mich nicht, Amerikaner! Keine Sorge. Man hat mir befohlen, dich nicht zu töten. Es war allerdings nie die Rede davon, dass ich dir keine Schmerzen zufügen darf. Wie viele Männer hast du hier noch? Ich habe keine weitere Unterstützung angefordert. Der Hauptmann brauchte unten weitere Männer. Niemand hat mit Ihnen gerechnet. Also ist da nur noch dein Kumpel vor der Tür. Ja. Ich war nachlässig. Ja, zu nachlässig. Und die haben uns scheinbar irgendwie gefangen genommen. Warum auch immer. So, der is weg. Jetzt bräuchten wir normal unsere Sachen wieder. Wir haben nämlich keine Ausrüstung mehr. Scheißdreck. Aus dem Weg. Ich komme da schon irgendwie durch. Okay, dann machen wir sie mal auf. Jetzt haben wir was zum Werfen. Platz da! Jetzt komm ich! Okay, zurück. Ich greife sie jetzt auf. Aus dem Weg! Ich komme da schon irgendwie durch! Das ist nicht gut. Das ist gar nicht gut. Okay, dann machen wir sie mal auf. Geh weg, ich mag aa rein. Was macht er denn da? Ich komm gar nicht rein. Und der nicht rein. Und unsere Sachen? Melde dich. Wer war das? Ja, Scheißdreck. Gut, jetzt sin wir wieder da. Ich bin. Komm raus! Ja, Scheißdreck. Gibt's das? Wie kommen wir da jetzt wieder nicht weiter? Aber diesmal kriegt er's. So, Bursche. Jetzt ist vorbei mit dir. So, was haben wir denn da drin, Schönes? Da haben wir Haftschock.